Mit dem Christian und mit dem Crossley, mit dem Gregory. Ja. Hey. Oh, das war gerade bei uns. Schau jetzt. Oh, Scheiße. Ja. Ja, einfach gar nach Osten. Genau, da schaffst du es nicht mehr. Du bist ja schon fast da. Bis später, ciao. Tschüss Dominik, ciao. Hey, ciao. Das war auch da hinten. Ich verrecke ja. Schau jetzt. Oh, schon wieder. Hey, nein, das geht's gar nicht. Ja, ich habe es schon einmal geladen. Ich habe noch nicht fertig aufgebaut. Siech. Jetzt muss ich wieder aufpassen auf die Ausdrücke. Das ist jugendtauglich. Hammer geil! Hey, das ist Hammer! Leck mich! Hey, die Flitzfrequenz! Oh. Hey, nein! Faraday-Käfig, oder? Ja. Fenster kann man offen lassen. Ich habe keine Ahnung. Sehen wir dann noch, Hey, was hörst du das? Ja. Entweder kommt jetzt der Hagel oder der Regen. Ich glaube, der Regen. Ich hoffe, es macht schnell. Leck, das hört nicht mehr auf. Gibt's doch gar nicht. Das gibt's gar nicht. Hey, nein. Ich weiß nicht, antworten. Geil! Woohoo! Scheiße! Oh! Ho, ho, ho! Gar nicht. Ja, das ist ein Hagelbirne. Der hat sich das im Hintergrund dort angesammelt. Eine kleine Verschwörung von Hagelbirnen. Aber ich habe Ja.